Vorübungen für die Kinder der 3. Klasse. Der Einstieg in den Unterricht des Tastaturschreibens für Kinder der 3. Klassen kann durch unterschiedliche Maßnahmen vereinfacht werden. Eine mögliche Hilfe ist die Verwendung von Vorübungen, welche im Lernprogramm Typewriter bereitgestellt wurden. Dies ist nicht zwingend für alle Kinder notwendig, kann aber insbesondere für schwächere Schüler ein Vorteil sein. Diese Vorübungen sind sehr einfache und kurze Lektionen, welche von den Kindern leicht zu erledigen sind und eine erste Vororientierung in der Grundstellung zum Ziel haben. Die Vorübungen können von den Kindern auch beliebig oft wiederholt werden. Um diese Vorübungen zu aktivieren, loggen Sie sich als Lehrperson ein und wechseln zum Menüpunkt Hochladen. Klicken Sie nun im Untermenü auf den Punkt Vorübungen importieren, um die Liste bereitgestellter Übungen aufzurufen. Sie können nun je nach Bedarf eine oder alle Vorübungen über den Button in der letzten Spalte in Ihren Textpool importieren. Wenn alle gewünschten Vorübungen importiert sind, klicken Sie auf den Menüpunkt Texte verwalten, wo Sie die importierten Vorübungen mit dem grünen Pfeil in der Spalte Übung freigeben können. Ihre Schülerinnen und Schüler sehen nun jeweils nach dem Login im Bereich Übungen die freigegebenen Texte und können diese als Vorübung so oft erledigen, wie sie möchten. Die Lernergebnisse dazu können Sie im Menüpunkt Klasse bei den jeweiligen Leistungsdetails pro Kind einsehen und beobachten. Die Kinder finden ihre eigenen Ergebnisse im Menüpunkt Leistung im Untermenü Übungen. Sobald Sie den Eindruck haben, dass die Kinder sich in der Grundstellung zurechtfinden, können Sie zu den regulären Übungen wechseln. Achten Sie im Anfangsunterricht auf alle Fälle auf ein langsames Schreibtempo. Optimal ist ein Tempo um 400 Zeichen in 10 Minuten. Gegebenenfalls können Sie die minimale Schreibgeschwindigkeit in den Einstellungen auch noch weiter verringern. Die Kenntnis der Didaktik des Tastaturschreibens ist eine wichtige Voraussetzung für den Erfolg des Unterrichts. Bitte verwenden Sie zur eigenen Weiterbildung unseren Online-Kurs unter der Adresse kurs.typewriter.ch. Wir wünschen viel Erfolg und gutes Gelingen.